fallen Sauerstoffmasken aus dem Fach über Ihrem Sitz. Ziehen Sie eine Maske zu sich heran, um die Sauerstoffzufuhr zu aktivieren. Befestigen Sie die Maske über Mund und Nase und regulieren Sie den Sitz durch Ziehen am Gummiband. Befestigen Sie Ihre eigene Maske zuerst, bevor Sie anderen helfen. Sollten wir auf Wasser landen, finden Sie eine Schwimmweste unter Ihrem Sitz. Ziehen Sie die Weste über den Kopf, führen Sie das Band um die Taille, klippen Sie es zusammen und ziehen Sie das Band fest. Blasen Sie die Weste nicht innerhalb der Kabine auf. Nach Verlassen der Kabine blasen Sie die Weste auf, indem Sie an der Reißleine ziehen. Falls nötig, benutzen Sie das Mundstück zum Aufblasen. An der Weste befinden sich auch ein Licht und eine Pfeife, um Aufmerksamkeit zu erregen. Wir führen außerdem Schwimmhilfen für Kinder mit. Ihr Sicherheitsgurt sollte nun geschlossen, Ihr Tisch nach oben, die Armlehnen nach unten geklappt und die Fensterblende geöffnet sein. Wir wünschen Ihnen einen angenehmen Flug mit EasyJet.
Ladies and gentlemen, just remind the seatbelt signs are still on. Can I ask you please remain in your seat until the fasten seatbelt sign in the panel above your head has been switched off. We do suggest when seated that to keep your seat fastened just in case we fly into some expected bumpy weather. Once the captain has switched the seatbelt signs off, there's 2 toilets in the aircraft, one in the front of the cabin and one at the rear of the cabin. And just to remind you, smoking is not permitted at any time on board, and this does include the e-cigarettes. If you do need to change your baby throughout the flight, we do have baby changing tables in both the toilets, and very shortly you'll be getting the opportunity to buy something to eat and drink. Details of the products that we do sell on board, you'll find them in the retail brochure, and that's the seat pocket in front. You accept sterling, euros and most major credit cards. The smallest euro coin that we can accept is 50 cents. Having your order and correct change ready, greatly appreciated. All we ask you to do now is sit back, relax, enjoy the flight to Munich. Sehr geehrte Damen und Herren, bitte bleiben Sie weiter angeschnallt, bis das Nationalzeichen erloschen ist. Wir empfehlen Ihnen, den Sicherheitsgurt beim Sitzen zu jeder Zeit geschlossen zu halten. Die Toiletten befinden sich am vorderen und am hinteren Ende der Kabine. Bitte beachten Sie, dass das Rauchen an Bord zu keiner Zeit gestattet ist. Dies gilt auch für elektronische Zigaretten. Wir bedienen in Kürze unseren Bordverkauf tagesfrischer Snacks sowie heißer oder kalter Getränke von der Bar. Nähere Informationen zu unserem Angebot finden Sie in der Bordservice-Broschüre. Wir akzeptieren den Euro und den Pfund, die meisten gängigen Währungen und Debit- und Kreditkarte. Bei Barzahlung wären wir für den passenden Betrag sehr dankbar. In allen weiteren Fragen steht Ihnen unser Kabinenpersonal jederzeit gerne zur Verfügung.